Ah, ich hab das. Aber nicht das Vox drücken. Das Ja, ist irgendwie Fotomodus oder so. Ach, da macht er bestimmt so Intervallaufnahmen, ne? Ist eh ausgeschaltet. Ja, so Schleifenaufnahmen oder so. Ich habe das noch nie ausprobiert. Die Kamera hatte ich eigentlich auch schon kurz mal für tot erklärt. Das war die damals. Ja, aber das USD wird ja mit dem Videobild zusammengesendet. Natürlich.